Lass die kommen hoch! Junge, diese Warze, ich kann nicht mehr. Die ist so fucking hässlich. Ich würde sagen, Tod durch Amboss. Tod durch Amboss? Du, die Warze muss weg. Junge, oha, jetzt kommt die ganze Sturmtruppe gleich, ne? Junge, er ist ja richtig sauer sogar. Die muss gar nicht weg. Auf jeden Fall muss die weg. So, und jetzt seid ihr drin. Jetzt seid ihr drin im Roadplay. Ah, nee, Junge.